Das ist der Diatone M530SX, die gestreckte X-Worm. Der FPV-Racer ist sehr sauber aufgebaut. Mit Gemfen 5042 Propellern, einer Runcam-Kamera und gutem TBS-Videosender, der ein sehr sauberes Videobild liefert. Unten befindet sich eine Halteplatte für den Akku. Hier wird der dünne Silikonpolster angeklebt, damit der Akku nicht wegrutscht. Der Batterieklettverschluss ist aus Stoff und sogar mit Metallring. Er wird, wie bekannt, bei Diatone unten an der Metallhalterung gesteckt. Der Akku sitzt gut, der Silikonpad hätte etwas weicher und dicker sein können. Nur ein Satz Propeller ist dabei, außerdem 2 Akkuklettbänder, Ersatzkabel und Kabelbinder. In der aktuellen Version ist der Videosender abgeschirmt und das Videobild wird mit einem Kondensator gefiltert. Zwar ist eine SMA-lineare Stabantenne dabei, kann aber gegen eine Pagoda 2 Antenne ausgetauscht werden. Hier sieht man den Entstörungskondensator für den Videosender. Das Videobild ist sehr sauber im Vergleich zu der ersten Version. Ein Buzzer wurde ebenfalls hinzugefügt. Die Mamba 40A ESCs sind sehr dünn und passen so perfekt auf die dünnen Arme. Vibrationsdämpfer sind am Flugcontrollerbord angebracht. Ursprünglich war der Videosender hier angelötet. Ich verwende einen FrSky RXSR-Empfänger, weil der sehr klein ist und ohne zu löten montiert werden kann. Im Zubehör ist ein Kabelsatz dabei, den man für den Anschluss von Empfänger verwenden kann. Hierzu müssen die Kabel aus dem Stecker rausgenommen werden. Die 3 Kabel kann ich verwenden, um sie an den Empfänger zu verbinden. Die Antennen montiere ich an den Armen mit 2 Kabelbindern und mit Schrumpfschlauch. Dabei nutze ich meine neue Heißluftpistole statt einem Feuerzeug. Der Diatone wiegt 356 Gramm, was recht viel ist. Dafür macht der Rahmen einen sehr stabilen Eindruck. Zum Fliegen verwende ich ein HV Tattoo Lipo mit 1300 mAh. Morgen um 5:30 Uhr. Es ist noch etwas Morgentau und Nebel, aber perfekte Sonne für schöne Aufnahmen. Das FPV-Video liefert ein sauberes Bild. Der Diatone fliegt sich sehr gut, vor allem bei FPV macht es viel Spaß.